Terry Gilliam ist auf jeden Fall verschrien als einer der schwierigsten Regisseure unserer Zeit, aber er ist definitiv auch einer der besten. Und einer seiner, meiner Meinung nach, besten Filme ist 12 Monkeys. Ein großartiger, spannender und vor allem hervorragend gespielter Streifen mit Bruce Willis, Brad Pitt und Madeleine Stowe. Der ist jetzt ebenfalls von Arrow Video in England in einer neuen Blu-ray-Auflage veröffentlicht worden und dabei hat man allerdings sich nicht nur ein einfaches Keep-Case gegönnt, sondern dieses wieder in einen O-Card-Schuber gepackt, der, auch wenn das hier hinten nirgends steht, höchstwahrscheinlich auf eine Auflage limitiert ist. Außerdem bin ich sehr, sehr gespannt. Ich habe natürlich von diesem Film schon die ein oder andere Version. Es gibt ja auch schon Steelbooks oder so. Also falls ihr euch dafür interessiert, findet ihr auf jeden Fall an anderer Stelle auf meinem Kanal noch andere Unpackings zu anderen Versionen von dem Film. Aber diesmal gibt es tatsächlich etwas ganz Neues, nämlich eine brandneue Restauration von einem 4K-Scan des Original-Negativs und zwar durchgeführt von Arrow Films und von Terry Gilliam approved, was natürlich immer eine absolut geniale Sache ist, wenn Filme nicht einfach irgendwie bearbeitet und restauriert werden, sondern das Ganze unter der Aufsicht entweder des Regisseurs oder des Originalkameramanns passiert. Dafür hat man hier beim Keep Case dasselbe neu angefertigte Motiv verwendet, das es eben auch auf dem Schuber zu sehen gibt. Finde aber dafür, dass man hier drinnen absolut geniale Arbeit geleistet hat. Einerseits eben sehr schön, dass es ein alternatives Artwork auf der Disc gibt und natürlich auch ein anderes Wendecover. Das ist mehr oder weniger so das Affen-Uhren-Logo, das zum Beispiel eben auch beim alten Blu-ray Steelbook zu sehen war. Außerdem gefällt mir in dem Fall extrem gut, welches Bild von Brad Pitt sie da auf das Booklet vorne drauf getan haben. Außerdem ein wirklich, wirklich schickes, durchgehendes Motiv. Auch im Booklet finden wir diesmal ein über 40 Seiten mit Texten von Nathan Rabin und Ian Christie. Weitere Bilder, hier eben auch noch eine andere, anders eingefärbte Version vom Cover Artwork, was mir sehr gut gefällt. Außerdem, natürlich haben sie das beste Bild hier repräsentativ gewählt. Eine wirklich sehr, sehr nette Sache, diesmal wieder vollgepackt mit Text, auch mit zahlreichen Bildern. Das sieht wirklich cool aus, scheint wirklich genial gemacht und ist definitiv ein wunderbarer Release, der genau wieder das darstellt, weswegen ich Arrow Video einfach liebe und vor allem schon seit einiger Zeit komplett sammle.